Im Ninjutsu-Training wird man sehr schnell mit dem Begriff Kamae konfrontiert, was so viel bedeutet wie Grundhaltung oder Position. In dieser Begrifflichkeit steckt allerdings viel mehr dahinter als eine rein statische Stellung. Ich bin Dirk vom Kanal Ningpo Ralf und in diesem Video möchte ich das Thema Kamae einmal etwas näher beleuchten. Grundhaltungen oder Grundstellungen gibt es nicht nur im Bujinkan-Training. Es zieht sich vielmehr durch die verschiedenen Kampfkünste und Stile, egal ob östlicher oder westlicher Prägung. Die japanische Bezeichnung für Haltung, Stellung oder Position ist Kamae. Der wichtigste Punkt, den man als Anfänger verstehen muss, ist, Kamae ist nicht einfach nur das starre Einnehmen einer Grundhaltung. Auch wenn im Anfängertraining die Positionen öfters statisch trainiert werden, damit sie sich einprägen. Was ist aber nun eine Kamae? Kurz und knapp ausgedrückt handelt es sich bei den Kamae um stilisierte Momentaufnahmen einer Bewegungsabfolge. Es gibt sie ohne und mit Waffen. Als Animator würde ich Kamae als Keyframe oder als Schlüsselbild bezeichnen. Das sind Bilder, die bestimmte Eckpunkte bei einer Animationssequenz markieren, wo die Zwischenbilder noch gezeichnet oder berechnet werden müssen. Man kann sich das so ähnlich wie bei einem Storyboard vorstellen. Aber auch in diesen Zwischensequenzen haben wir eine bestimmte Position inne, die wir theoretisch als Kamae bezeichnen könnten. Wie in dieser Anfangssequenz, wo ich über die Bank gesprungen bin. Aus einer stehenden Position bin ich in eine sitzende Position übergewechselt. Dazwischen hatte ich zum Beispiel diese Kamae. Ich nenne sie jetzt einfach mal Furaito no Kamae. In jedem Moment haben wir also eine bestimmte Haltung inne, aber nur die Eckpunkte haben eine Bezeichnung, um den Ablauf besser lernen zu können. Dazwischen gibt es jede Menge Freiraum und selbst die stilisierten Kamae lösen sich im fortgeschrittenen Training nach und nach auf und werden zu einer natürlichen Position. Ein weiterer Aspekt bildet die sogenannte Kokoro no Kamae, was so viel bedeutet wie die Haltung des Herzens oder umgangssprachlich die mentale Einstellung. Die Grundpositionen haben also auch eine geistige Komponente. Sehr gut habe ich das versucht schon einmal zu erklären in einem Hanbo-Video von mir zu dem Unterschied von Tate no Kamae und Munen Muso no Kamae, was ich euch eben jetzt hier nochmal einblende. Grundlegend sind die Kamae Tate und Munen Muso nach außen hin identisch. Der Unterschied liegt in der sogenannten Kokoro no Kamae, zumindest laut Arno Kosörsch. Und während der Grundtenor bei Tate no Kamae der ist, dass man kämpfen möchte, dass man aggressiv nach vorn möchte, liegt die Haltung bzw. der Tenor bei Munen Muso no Kamae, die im Training auch lax als alte Mannstellung bezeichnet wird, eher auf dem Agieren und defensiven Handeln. Also man verteidigt sich mehr. Stephen Hayes, den Älteren ist dieser Name auf jeden Fall ein Begriff, hat in seinen Büchern in den 80er Jahren die Kamae auch in verschiedene Kategorien aufgeteilt, zum Beispiel angreifende Kamae, beobachtende Kamae, sitzende Kamae etc. Diese Kategorisierungen haben im heutigen Bujinkan-Training, ich würde sagen, kaum eine Bewandtnis, wird aber dennoch oder taucht immer mal wieder auf. Über das Thema Kamae lässt sich noch so viel erzählen, auch über die einzelnen Kamae selbst, dass es den Rahmen dieses Videos sprengen würde. Das sollte jetzt nur so ein kleiner Überblick werden. Und vielleicht gehe ich in weiteren Videos auch noch etwas tiefer in die Materie. Ich hoffe, euch hier so einen interessanten Überblick geliefert zu haben und freue mich über euer Feedback in den Kommentaren. Ich bin Dirk vom Kanal Ningpo Ralf. Ich hoffe, euch im nächsten Video wiederzusehen. Ich sage Tschüss, trainiert schön fleißig.